Das ist Alexander Kral, hat 28 Kämpfe, 20 Siege, 19 durch K.O. In der blauen Ecke muss ich nicht vorstellen, Jakob Sacklam, amtierender deutscher Meister nach GBA. Ich bitte Sie jetzt und ich bitte das respektvoll zu machen, dass wir uns alle erheben. Die Nationalhymne wird gesungen von unserem Bandmitglied Trampf Limberg. Einigkeit und Recht und Freiheit für das deutsche Vaterland. Danach lasst uns alle streben, brüderlich mit Herz und Hand. Einigkeit und Recht und Freiheit sind des Glückes Unterfahnd. Blühe im Glanze dieses Glückes, blühe deutsches Vaterland. Blühe im Glanze dieses Glückes, blühe deutsches Vaterland. Vielen Dank Ralf, hervorragend gezogen wie immer.